Ich habe seit Jahren ein Problem mit dem Schnarchen. Sogar so schlimm, dass ich mir deswegen habe die Nase operieren lassen. Aber wirklich viel gebracht hat das nicht. Aber ich habe in den letzten paar Tagen eine Schlafposition gefunden, in der zumindest ich überhaupt nicht mehr schnarche. Ich habe dazu auf YouTube gerade auch ein Video. Also wenn du schnarchst, guck dir das gerne an. Da gehe ich nochmal ausführlicher auf das ganze Thema ein. Ich kann dir hier aber auch die Kurzfassung geben. Wenn du schnarchst, ist auf dem Rücken schlafen die mit Abstand schlechteste Position. Durch die Schwerkraft wird nämlich deine Zunge nach hinten gezogen und du könntest ersticken. Auf dem Bauch schlafen ist für Schnarchen schon besser, aber man kriegt extreme Nackenschmerzen, weshalb ich das Ganze auch nicht empfehlen würde. Also, am Abstand am besten gegen Schnarchen ist, mir zu folgen. Kleiner Scherz, aber mach das trotzdem gerne. Aber wer hätte es gedacht, es ist auf der Seite schlafen.